Nur einen Kursus, was ich heute auf einer Stelle in der Regierung, wo wir einmal von biblischen Prinzipien reden. Ich habe einen Mann an mich und sagt, weißt du was, ich will die nicht respektlos begegnen, ich will die nicht Respekt fehlen. Aber sag mal, was ist für die ganze von uns, was nicht an die biblischen Prinzipien glauben? Dann sagt er dem, aber ganz einfach, glaubst du an die Wissenschaft? Ja, glaube ich. Okay, dann gibt mir ein wissenschaftliches Argument, ein wissenschaftliches Prinzip, das ich nicht in meine Bibel finde, und ich schmiede meine Bibel weich. Und dann sage ich, fängst du eins Wort, was Wissenschaft entdeckt hat, was nicht in der Bibel ist? Eins ein Prinzip? Na, nee, weiß ich nicht. Na, nee, dann rede ich wie von Celsius. Aber ich merke die Herausforderung. Wenn du einmal so etwas findest, das ist deswegen mal sieht, wenn du eins ein wissenschaftliches Prinzip hast, was du nu entdeckt hast, was nicht in meiner Bibel ist, dann schmiede ich meine Bibel fußweich. Und dann können wir früh reden, wie war der Luther der Freund, wenn die Bibel ist die Wahrheit, und wissenschaftlich bedient die Wahrheit seht. Was sage ich, weil mal da noch gehen, die glaubst ja noch nicht an Gott so was, weil es die Welt entstanden. Na, Big Bang, was viele von reden, was sehr berühmt ist, dass die Welt durch den Big Bang entstanden ist. Aber zwar viele nicht weiter, was das ist. Aber dann sage ich zu dem, okay, wer ist der Big Bang? Naja, eins, wo durch eine Explosion, das mal explodiert eins was. Und jeder weiß, dass durch eine Explosion niemals ein Orden kann kommen. Das kriegt der ihr so weit auf von der Sonne, und hier Lebewesen, und dort nicht, und hier ist es heute so kalt. Das funktioniert nicht, aber dazu manche sich feststellen, eins was glauben. Dann sage ich, aber mal dem Anfang, da kommt wissenschaftlich erklärt, wenn es eine Explosion gibt, bedeutet das, dass diese Sache und diese Sache ab Celsius steht, weil es sind. So, dann gibt es eine Explosion. Und von was für eine Kraft ist das geschoben worden, dass das Ding, was ab Celsius steht, die Explosion braucht? Was für eine Kraft hat das geschoben? Dann sagt er zu mir, naja, das weiß man nicht, aber man glaubt dort, nee, wach mal mit. Wir wollen über wissenschaftlich, nicht über Glaube reden. Man glaubt nicht. Theorien sind Theorien. Wissenschaft ist Wissenschaft. Wenn du nicht weißt, es ist eine Theorie, es ist nicht Wissenschaft. Dann hat auch niemand über neu gedacht. Man glaubt. Dann kannst du an Gott glauben, man glaubt, das hat das geschoben. Man weiß das nicht. Das kann keiner weiter nicht. Aber einer weiß das. Und dort sagt das an mein wissenschaftliches Buch. Ich habe hier ein Wissenschaftsbuch. Dort nennt man Bibel. Aber manche haben dort Angst und glauben nicht so sehr an. Aber hier sagt dort von der Welt im Anfang, im ersten Buch, am Anfang schuf Gott Himmel und die Erde. Das hat Gott gemerkt. Und der wisst, wer das soll? All die Sachen, die wird niemals in der kleinen Verstand begreifen können. Das sind so viele Sachen, kann ich nicht begreifen. Was ist mit der Sache, was du nicht begreifen ist? Naja, alles, was nicht in meinen Verstand dann kommt, der das nicht. Also, dann hilft das die Welt nicht. Gott ist so viel Gerater, und der will niemals alles begreifen. Ich merke die Herausforderung, vielleicht hast du denkst, naja, Bibel lang will ich glaube an der wissenschaftlichen, ein bisschen an der Bibel, was so fehlt, über Glaube. Die Bibel ist ein wissenschaftliches Buch, aber ein Glaubensbuch. Man kann Sachen nicht alles erklären. Das wird nicht alles, das wird nicht alles begründet können. Man muss einfach anfangen, auch zu glauben. Der Glaube ist was die wiederhält, als bloß zu denken. So, wer ist für dich das Buch? Bist du eine Person, die auch wieder forscht, nicht bloß am Argumente zu haben, sondern sagt, ich will das für mich abhören. Das sind ja sehr interessante Dinge, wenn du da anfängst, interessant zu leben und zu forschen. Zuletzt möchte ich die Herausforderung merken, dass die Angewohnheit merken, nur zu forschen. Nicht bloß, wenn es eins wer was sagt, meine Kirche sagt es so, mein Glaube sagt so, ich will forschen. Gott hat mich so lieb, der hat mir das Buch geschenkt, deswegen will ich wieder lesen und wieder forschen, so eine wissende Sache merkt, und merkt die Herausforderung, das ganz durchlesen, das ist, was so erscheint.